Gute Arbeit, Fisher. Massoud Ibn Yusuf, einer unserer Verbündeten, übernimmt jetzt das Ruder. Ich brauche Sie woanders. Wir beide fliegen nach Shanghai. Dort befindet sich ein pakistanischer Atomwissenschaftler, der sehr nützliche Informationen verkauft. Wir treffen ihn dort und besorgen uns diese Informationen. Wenn er Glück hat, bekommt er sogar Geld dafür. Wir sehen uns in Shanghai. Alter, wir befinden uns auf dem Weg nach Shanghai. Wir machen ein bisschen Schleichwerbung. Aufzeichnungen für mich stehen. Wenn wir Sie rufen. Halten Sie die Maschine ruhig. Ja, das, Turbulenzen. Oh Gott, wo sind wir schon? Herzinfarkt. Fisher, sind die ganz gut. Los, holen Sie ihn aus dem Cockpit. Moment, jetzt haben wir regelt das. Kontrollieren. Passt das? Passt, oder? Genug. Fisher, Sie wissen, was zu tun ist. Bleiben Sie hier und behalten Sie diese Herren bis auf Weiteres im Auge. Du fliegst wie ein Anfänger. Hey, Moss, was soll das heißen? Bin ja noch nicht mal ein Pilot. Fisher? Hier Hisham Hamza. Ich gehöre zur Firma. Wirklich? Seid ihr NSA-Leute immer so freundlich? Na, egal. Also, im Augenblick haben wir gegen den Terroristenstammtisch nichts in der Hand. Zeichnen Sie doch mal ein paar Gespräche auf. Das schaffe ich. Natürlich können Sie das. Eine Geheimbesprechung aufnehmen. Williams hat nie gesagt, dass Sie kein Talent hätten. Leider sind die einzigen Funkgeräte, die ich bekommen konnte, die gleichen, die die Sicherheit benutzt. Also sei vorsichtig, was du sagst. Jeder hört zu. Hey, zweifelt du an meinen Talenten, oder wie? Pass auf, wir müssen jetzt. Wie schaut denn aus? Meine Map. Was sagt das Offset? Die Geheimbesprechung aufnehmen. Und am besten ohne Alarm. Aha. Sie plaudern doch. Ich checke mal ein. Ja. In genau diese Richtung musst du gucken. Sam, wie schaut's aus? Kommt der dort? Allah sei mit dir. Kommt er, der Depp, oder er, oder wie? Seht ihr meine Finger, wenn ich da rumhäng? Franz Xaver, geh mal da. Oh. Arbeitsunfall. Kumpel, hast du das gesehen? Kann man nicht verzählen. Hat dein Gesprächspartner runtergehauen. So, wie schaut's aus? Vorn rum? Ja, schlecht, oder? Probier's mal hinten rundum. Du bist reell, ha? Alles gut. Wie läuft der Knabe? Das ist immer das Seil da. Die Tasernnummer. Hält das? Mit den blanken Händen natürlich. Auf der anderen Seite des Daches hinter dem Maschendrahtzaun gibt es einen Kran. Ich hoffe, du hast keine Höhenangst. Du kannst von außen aufzeichnen, aber sei vorsichtig, der Wind ist extrem stark. Hinter dem Maschendrahtzaun? Wo ist der? Seht er mich da, wenn ich da rumspring? Komm, da mit. Oh Gott, da häng ich gut. Wie findt das da? Wobei, kann vielleicht aa fallen. Was sagt er? Der Steuerkasten. Wie, wo denn? Und da können wir jetzt etwas hacken. Den Kran starten und Licht aus. Ich mein, Licht aus is immer gut. Oh, was sagt er denn? Was machst du da? Der Strom ging an. Du hast den Kran angefasst. Hab ich nicht. Freilich war es. Und wer dann? Jeder von was. Keine Ahnung. Darum bin ich ja hier. Gut, lass in Zukunft die Finger vom Kran. Aber ich... Ach, vergiss es. Er, der Schuldige. Der Volldepp. So, ich schwing mich mal da uff. In luftige Höhen. Der bitte zum Gespräch aufzeichnen, brauch ich doch. Ultraschallgerät, Lasermikrofon. Pass auf, da drunten ist das weite Shanghai. Die feiern da, oder wie, das Silvester. Und ja. Hat den Grund zum Feiern, oder was? Das Blöde ist grad, ich kann nicht mitfeiern. Weil ich da rumhäng. Als Agent hab ich nix Besseres zum tun. Da dort wird gesoffen, schön. Okay, Sam, wie schaut's denn aus? Oh. Schießen sie aber scharf da in Shanghai. Wohin, Mann? Ach so, da oben. Oh, net, möcht er, wohin? Hoi. Ich hab das noch grob in Erinnerung, gell? So ungefähr. Du, so, mal da am Fenster. Fallt das auf? Nee, geht total unauffällig. Wobei, die sind so rottbesoffen, die kriegen das nimmer mit. Die befinden sich schon in einer anderen Dimension. Im Reich des Schnapsgeistes. Ja, pass auf, Sam. Was tun wir jetzt? Da speichert er. Abseilen. Ach so, da sind wir schon. Da muss ich aufzeichnen. Funktioniert? Bumm, wir zeichnen. Es funktioniert. Bitte, versuchen Sie nicht, den Preis zu drücken. Da ist der Moss, der blöde Sack. Ich möchte einen Rabatt von 200 Millionen. Ich gehe 10 Millionen runter. Wer ist der Linke da? Der Suppenkoch oder wie? Ich erlasse Ihnen 100 Millionen, Sie schenken mir 100 Millionen. Ich finde das sehr großzügig. Mach's, Baby, geh weg da vom Fenster. Wie können wir sicher sein, dass es funktioniert? Keine Sorge, Massoud. Wir testen es in Cozumel. Vorsicht, Fischer! Finden wir was. Vorsicht, Vorsicht! Ich glaub, der Hubschrauber ist da. Wurde auch Zeit. Wartet! Wisst ihr, wofür der Kran ist? Keine Ahnung, was du von mir willst. Moment, ich guck mir das mal an. Also hier ein Helikopter. Was ist unter dem Raum? Nivea for Men. Mir bringt nix mehr, wenn mich der erwischt. Unter dem Besprechungsraum ist eine Wäscherei? Ja, da, wo der ganze Dampf rauskommt. Wir schicken zur Sicherheit Verstärkung. Hier ist Hubschrauber 1. Bei mir das Gleiche. Nichts. Dann geh wieder auf Patrouille. Ist der nicht reingegangen? Kann das sein? Verdammt noch mal aufpassen. Oder hau ab. Wenn die Lichtallergie. Geh wieder um. Wer ist das da? Der Hans Dampf des Hauses. Moment, Zugriff. Hallihallo. Scheiße, erschossen. Dieser Depp. Gspeit, ob ich da rum hat. Ja, Mann, ich war ein bissel zu langsam, oder? Kann das sein? Funktioniert? Es funktioniert. Bitte, versuchen Sie nicht, den Preis zu drücken. Ich möchte einen Rabatt von 200 Millionen. Ich gehe 10 Millionen runter. Ich ziehe es vor, nicht zu feilschen. Ich erlasse Ihnen 100 Millionen, Sie schenken mir 100 Millionen. Ich finde das sehr großzügig. Wie können wir sicher sein, dass es funktioniert? Keine Sorge, Massoud. Wir testen es in Cozumel. Vorsicht, Fischer! Hier, Hisham. Glaub, der Hubschrauber ist da. Wurde auch Zeit. Wartet! Wisst ihr, wofür der Kran ist? Wenn ich ein bissel flotter bin, kann's hinhauen. Keine Ahnung, was du von mir willst. Wobei, da kriegt sie nix so leicht. Guck mir das mal an. Was ist unter dem Raum? Andere Etagen und die Wäscherei. Warum? Unter dem Besprechungsraum ist eine Wäscherei? Ja, eine Wäscherei? Da, wo der ganze Dampf rauskommt. Hören. Wir schicken zur Sicherheit Verstärkung. Pass auf, ich sollte speichern. Hier ist Hubschrauber 1. Meistens gesünder. Bei mir das Gleiche. Nichts. Dann geh wieder auf Patrouille. Ihr sollt verdammt noch mal aufpassen. المركز، دي ألفا. هذه مدة ما اتصلتيش بينا. كل شيء لاباس؟ كان شي حاجة. Bruder, أنا غادي نمشي. Jetzt da tanzen. Hallöchen. Mag der Watschen haben? Ich kann haben. Du Depp. Du musst in den Besprechungsraum und dir eine Probe von dem Zeug besorgen, das Aswad verkauft. Die NSA dreht völlig am Rad. Wir haben oberste Priorität. Wäre nicht das erste Mal. So wird Mächter. Eine Probe des roten Quecksilbers. Solang er keine Pissprobe möcht, geht das noch. Bei der Schacht ist immer gut. أعرفه بيخبي لنا في شي حاجة. ما تخافش. Was ist das für ein Hamperer? Ich schalte mich um auf Haftschock. Werd ich wahrscheinlich gleich brauchen. Hallihallo. Kai aus der Kiste. Bereich gesichert. Der steht da hinten rum. Wo ist der andere? Was geht da? Wobei, los lieber. Der Besprechungsraum ist eine Etage höher. Such einen Weg aus der Wäscherei, damit wir rausfinden, was sie kaufen wollen. Den Weg aus der Wäscherei. Was hat dann aufgefallen? Freunde, er kommt da. Wobei, hinter der Tür sieht er mich nicht. Fahren wir Aufzug schon, oder? Bequemer. Geht der noch rum? Ich weiß gar nicht. Oder nach unten? Na, da sind wir doch. Also doch nach oben.